Als der Josef im Gefängnis war, hat er auch nicht gewusst, wie das ausgeht. Er war in einem Wandel drin. Er hat einfach seinen Job gemacht. Ja, freut mich, dass wir hier zusammen Gottesdienst feiern, dass da in der ersten Reihe FMG-Leute hocken, macht mich gerade einen Haufen weniger nervös oder sonst. Wer ist vertraut mit der Aussage, früher war doch alles besser gewesen? Weisst du noch, wie es dann war? Oder es ist nicht mehr so wie früher? Wir haben heute Muttertag und es nimmt mich Wunder, wenn das ihr zum Beispiel auch einem Kind habt beigebracht, wie man wüst redet. Kann da also jemand etwas dazu sagen? Und zwar kommt mir das mit diesen Aussagen, wenn ich vorher vorgelesen habe, manchmal so vor, wenn die Leute in einem gewissen Alter sind, dann kommt das wie automatisch. Das muss man ihm nicht beibringen, oder? Dass man auf einmal merkt, ja, früher war alles anders, es war alles besser. Wir wollen es nicht mit dem heute abgeben, aber es geht gleich ein bisschen vielleicht um das oder immer in die Richtung von früher. Wir starten heute unsere Mai-Ferien-Serie und es ist schön, dass hier der Saal voll ist mit den 3 Gemeinden zusammen, Heilsarmee, FIMI und FMG. Es freut mich sehr, dass wir das machen dürfen. Wir haben uns für das Thema entschieden, Back to the Roots. Wir gehen zurück so ein bisschen zu den Wurzeln, zu den Anfängen von unseren Gemeinden. Und es ist spannend, sich mit einer Geschichte auseinanderzusetzen. Manchmal ist auch nicht gerade so aus. Ich weiß nicht, wie es euch persönlich geht mit eurer Geschichte, mit eurem Leben, was ihr alles erlebt habt. Und viel erzählen wir uns ja die Sachen, die schön sind, relativ ring. Also Sachen, die positiv sind, die gut sind gelaufen, gehen ein Ring. Sachen, wo wir ein bisschen Mühe haben damit, warten wir manchmal ein bisschen. Und erzählen es dann vielleicht erst im vertrauten Rahmen oder so ein bisschen im Nachhinein. Und es gibt auch Situationen, wo wir vielleicht gar nicht darüber reden. Dann gibt es Leute, die gerne in diesen wunden Punkten von unserem Leben manchmal anfangen zu bohren und vielleicht ein bisschen drücken. Und das ist manchmal auch unangenehm, nicht so gut oder erleben wir nicht so positiv. Und das werde ich heute eigentlich nicht machen, in unserer Geschichte, so in wunden Punkte rühren, weil ich finde das selber auch nicht so gut. Heute wollen wir zusammen die Geschichte von FMG Adelboden, wenn das sie gegründet wurde und was eben da ist gegangen. Wir gehen also back to the roots von der FMG heute. Von den anderen Gemeinden müsst ihr die nächsten 2 Sonntage unbedingt dabei sein. Ich muss sagen, von allem, was dann ist passiert, wo die Gemeinde ist gegründet wurde, wo sie entstanden ist, weiß ich relativ bruchstückhaft nur davon, weil ich dann selber noch nicht gelebt. Und ich möchte dir nicht etwa den Eindruck erwecken, dass wir heute alles besser machen als dann oder es besser im Griff haben. Das ist ja manchmal Gefahr, wenn man so ein bisschen über eine Geschichte redet. Sie haben dann, wie auch wir heute, probiert nach bestem Wissen und Gewissen zu handeln und so die Zeit zu prägen. Und wir wissen alle, dass sich die Welt und die Zeit verändert. Im Wandel der Zeit erleben wir ja verschiedene Stationen in unserem Leben, die wir durchmachen. Die VFMG, also die Vereinigung der Freien Missionsgemeinden, ist gegründet worden im Jahr 1967. An diesem Tag hat die erste Leitersitzung stattgefunden von der frischen Vereinigung. Es war nicht einfach eine Idee, wo ein paar Männer zusammengehockt und gesagt, wir gründen eine frische Gemeinde, wir gründen eine Vereinigung. Einfach so, sondern es ist leider durch einen Streit oder eine Uneinigkeit auf ein gewisses entstanden. Also wir
als Gemeinde, als FMG-Verband, haben es wie der Uneinigkeit von einer anderen Gemeinde abgesetzt. Es war dann der evangelische Brüderverein, heute GFC, ist uns, glaube ich, allen bekannt. Und genau über das Leiden, das dann war, oder was, möchte ich jetzt ein bisschen darauf eingehen. Was die Leute wirklich alles bewegt hat, was da alles gegangen ist, was da für Gedanken im Spiel waren, was da für Bewegungen entstanden sind, wissen wir nicht allerhaargenau. Das sind Leute, die dann vielleicht zu erst dabei waren. Und so ist es ja auch in unserem Leben, wenn wir so Bewegungen, so Wandel durchmachen, dann sind ein Haufen Gedanken, ein Haufen Gespräche, ein Haufen Überlegungen dabei, die du gar nie in einer Geschichte kannst wie niederschreiben. Uns geht es ja in den Evangelien auch so, wo wir die Geschichte von Jesus lesen, wo ein Haufen Ängste und Überlegungen nicht drin sind, sondern einfach so ein Abriss vom Ganzen. Sie sind abgespalten von dem evangelischen Brüderverein, der Uneinigkeit, die war. Und so ist die Vereinigung von diesen freien Missionsgemeinden gegründet worden. Das Wort frei im Namen ist wahrscheinlich, lässt uns ein bisschen spekulieren, was vielleicht das Problem hätte sein können. Also, sie haben vielleicht darüber geredet, dass man eine Vereinigung von freien Missionsgemeinden und nicht nur irgendwie Missionsgemeinden gründet, hat sicher seinen Grund gehabt. Der Name hat auch gleich ein Programm werden vom Ganzen. Sie haben sich also darum gekümmert, um Missionsarbeit im In- und Ausland. Es sind fleissig Gemeinden gegründet worden in Deutschschweiz und Romandie. Und schlussendlich sind es heute etwa 30 Gemeinden in 3 Sprachregionen, die in Betrieb sind. Aus diesem Grund heraus, durch die Abspaltung, hat sich die FMG Adelboden gegründet. Also die FMG ist etwa im Jahr plus minus 69. Es hat vielleicht Leute, die das viel genauer wissen hier. Plus minus in diesem Jahr ist die gegründet worden hier. Als erstes habe ich mir sagen, der Christen Rösti hat mir da ein bisschen geholfen, sind die Leute von FMG auf Frutigen in Gottesdienst. Also zu Frutigen hat es schon einige gegeben, sie sind da rausgepilgert und die ersten Versammlungen waren da gewesen. Und nachher gestartet hat es hier von den Lokalitäten her in einem Speissaal vom Ferienhaus Bergblick, also das ist vis-à-vis vom Rudihaus, wo heute ein Camping ist. Da waren die ersten Versammlungen von FMG. Später war dann oben im Rudihaus ein Saal, wo sie sich getroffen haben, wo sie mieten konnten. Und nachher, im 97, ist man in die Kapelle ins Ausserschwand gezügelt. Und das ist da, wo ich auch meine ersten Erinnerungen habe an die Gemeinde. Seit 2003 sind wir im Leimerweg am Ausserschwand, wo ihr den nächsten Sonntag herzlich willkommen seid. Und sicher die meisten schon sind da gewesen. Ja, der Wandel von der Zeit, von diesen Anfängen von so einer Gemeinde, da war noch ein Haufen anders gewesen, als wir es heute erleben. Christen hat mir ein bisschen einen Ordner gebracht mit Protokollen. Ich habe da gelesen, und im ersten Protokoll von der Gemeinde, also was ich die erste Sitzung hatte, von FMG Adelboden, wie sie gegründet wurde, steht es so: Protokoll Nummer 1 der Brüderratssitzung vom 28. Oktober 1969 bei. Ich will es auch nicht Namen nennen. Also, die haben Brüderratssitzung gehabt und so über die ersten Begebenheiten von der Gemeinde besprochen. Wenn ich die Protokolle da gelesen habe und mit dem Ganzen befasst, ist mir irgendwie bewusst worden oder ist mir aufgefallen, dass sich eigentlich vermutlich ein Haufen Sachen gar nicht gross geändert haben. Also, sie haben eine Brüderratssitzung gehabt. Wir wissen, dass man vom evangelischen Brüderverein aus diesen Leuten, dass sie sich als Bruder haben angesehen. Und es ist, glaube ich, noch heute
ist das manchmal eine Redeart. Ob wir es heute besser machen, weder dann, das werde ich nicht beurteilen. Ein weiterer Punkt ist mir eben aufgefallen, wie ich ja gesehen habe, ist, dass wir eben aus diesem Brüderverein rauskommen, aber eigentlich anhand von diesen Sachen sich ein Haufen gar nicht verändert hat. Auch wenn man heute manchmal noch mit den Leuten redet, mit den älteren Leuten, merkt man, dass die Prägung noch vorhanden ist. Also sie ist noch da, man redet noch davon, es ist noch nicht alles vergessen. Wir erleben also, wie auch in unserem eigenen Leben, manchmal einen Wandel von einer Gemeinde, die ist aus einer anderen Aus entstanden, und wir in unserem persönlichen Leben begegnen dem auch. Die Gemeinde hat also nicht einen radikalen Schnitt gemacht von der anderen Gemeinde raus. Sie haben nicht alles komplett auf den Ring gestellt, sondern es sind Haufen Sachen ein bisschen so weitergegangen. Die Wandel, die wir durchmachen in unserem Leben oder auch als Gemeinde, wenn wir so unsere Gemeinde, die FMG, nehmen und eben von diesen Anfängen, wir sagen heute, wenn wir uns als Gemeindeleitung treffen, reden wir nicht mehr von einer Brüderratssitzung. Das hat sich eben gewandelt. Eine Geschichte in der Bibel von einer Person, die auch so Wandel durchmacht, ist der Josef. Ich meine nicht der Pflegevater von Jesus, sondern der das Volk Israel vor dem Hungertod bewahrt hat im Alten Testament. Wir lesen es vom 1. Mose 37, die folgenden Kapitel. Josef hat so Wandel durchgemacht als Person. Er war in vielen Situationen, wo er nicht selber ausgesucht hat. Er hat nicht selber viel dazu beitragen, dass das entstanden ist. Es ist aber gleich interessant, wie er mit dem umgegangen ist. Und das möchte ich so ein bisschen, dass wir etwas daraus nehmen können. Gerade aus der Geschichte, in unserem persönlichen Leben vielleicht, wo wir getrennt sind, oder eben auch von einer Gemeinde, die einen Wandel mitmacht. In der Geschichte von Josef sind auch Trennungen, Schmerz dabei, was genau so eine Abspaltung von einer Gemeinde auch mit sich bringt, wie wir als FMG hier durchgemacht. Der erste Wandel, den Josef mitgemacht hat in seinem Leben, war in seiner Familie. Also, sein Vater hat ihn bevorzugt. Und das lesen wir im 1. Mose 37, möchte ich euch vorlesen. Verse 1 bis 4. Jakob wohnte in demselben Land, in dem schon sein Vater als Fremder gelebt hatte, dem Land Kanaan. Das ist die Geschichte von Jakob und seiner Familie. Josef war 17 Jahre alt und hütete mit seinen Brüdern die Schafe und Ziegen. Er half den Söhnen von Bila und Silpa, den Nebenfrauen seines Vaters. Josef erzählte seinem Vater, dass man schlecht über seine Brüder redete. Israel, also der Jakob, liebte Josef mehr als seine anderen Söhne, weil er ihn im hohen Alter bekommen hatte. Deshalb ließ er ihm ein prächtiges Gewand machen. Seine Brüder sahen, dass ihr Vater ihn lieber hatte als alle. Daher hassten sie Josef und konnten kein friedliches Wort mehr mit ihm reden. Es ist noch brutal, dass du von jemandem vergewöhnt wirst. Das empfinden wir vielleicht selber als angenehm. Also wenn dich jemand vergewöhnt, das ist doch etwas Schönes. So wie heute alle Mütter sollen vergewöhnt werden. Er ist vergewöhnt worden vom Vater. Und eigentlich hat er ja seinem Vater, wenn wir aus dem Text heraus lesen, beibringen, dass die Leute schlecht über seine Brüder reden. Also er hat irgendwie etwas Gutes im Sinn gehabt. Das hat der Vater irgendwie nicht interessiert, weil die anderen Kinder, die er von seinen Nebenfrauen hatte, haben ihnen nicht so
unheimlich interessiert. Die haben Bauern, die haben ihre Schafe nicht gehütet, die haben ihre Aufgabe gehabt. Das hat sie nicht so interessiert. Durch das ist natürlich Missgunst aufgekommen, es ist ein Streit entstanden, es war Uneinigkeit gewesen. Und so hat die Geschichte seinen Lauf genommen. Der Wandel, den Josef hat mitgemacht hat, dass er von seinen Brüdern verkauft ist worden auf Ägypten. Zuerst wollten sie ihn ja zu Tod schlagen, dann haben sie ihn verkauft auf Ägypten. Und wir tun das gerne so als Weg von Gott ab. Ich glaube, es ist wirklich so. Also Gott hat mit ihm den Weg gegangen. Aber dann ist für uns wie vielleicht die Geschichte auf eine Art erledigt. Dass ja, es war einfach der Weg, wo Gott mit ihm ist gegangen. Er hat also einen Wandel durchgemacht in seinem Leben. Er war fort von seiner Familie. Das war für ihn vermutlich nicht so viel lustig, wenn er vorher vergewöhnt ist worden. Ist dem gut gegangen da. Er ist im Haus vom Potiphar als Sklave gelandet. Und ich weiß nicht, wie es für uns wäre, wenn wir einen Wandel in unserem Leben durchmachen, wo wir als Sklave müssen arbeiten müssen. Weit weg von der Familie. Für Josef war das vielleicht der Tiefpunkt in seinem Leben gewesen. Ganz weit nicht noch. Ich weiß nicht, wie viele Tränen er vergossen hat in diesem Haus, in diesem fremden Land, als Sklave. Und die sind, glaube ich, mit so Leuten auch nicht nur zimperlich umgegangen und haben das Beste für sie, sondern das waren einfach Arbeiter, die keine Rechte nichts hatten. Josef war ein treuer Diener von Gott gewesen, Nachfolger von ihm. Und durch seine gewissenhafte Art, die er hatte, ist er schnell zum Hausverwalter geworden vom Potiphar. Wir können die Geschichte gerne daheim in Ruhe nachlesen, dass ihr jede Station sieht. Gott war mit mir und es ist mir alles geraten, was er gemacht hat. Es war aber nicht die letzte Station in seinem Leben. Er ist nicht Hausverwalter geblieben, wie wir, wenn wir die Geschichte kennen, wissen. Er war beim Potiphar und die Frau vom Potiphar hat Gefallen gefunden an ihm. An dem Mann, der alles geregelt hat in diesem Haus, der alles funktioniert hat, der gut hat ausgesehen. Und so hat sie wählen, dass er mit ihr schlaft, Begierde von ihr in Überhand genommen. Oder Josef, wie er war, wo sie die Regeln hat von Gott gehalten, so wie sie uns auch geboten sind, so wie wir sie auch lesen können, was für uns genau gleich gilt, ist er wegen versuchter Vergewaltigung ins Gefängnis geworfen worden. Also das hat sie aufgenommen, er hat sie gewehrt, weil er dem nicht nachgegeben hat. Und so ist er ins Gefängnis gekommen. Zu Unrecht. Es ist irgendwie verwunderlich, dass er nicht vorweg schon hingerichtet ist worden. Also, wenn die Frau von Potiphar hat behauptet, er hätte sie vergewaltigt. Und ich weiß nicht, wenn er sie selber gerade erwischt hätte, dabei, der Potiphar, dann hätte Josef vermutlich nicht mehr lange gelebt. Aber der Potiphar hat gewusst, was er für ihn ist. Er hat gewusst, was er macht, hat Vertrauen gehabt zu ihm. Und wir sehen, wie gross das muss sein. Er hat nicht das Gefängnis da. Also hat nicht, dann haben sie noch so ein bisschen andere Sitten gehabt, wie man dann mit so Leuten ist umgegangen. Ins Gefängnis hat er sich vielleicht gesehen, das kann doch nicht wahr sein, oder? Als Gerechter. So ist auch unser Eindruck, wenn wir es lesen. Ein weiterer Wandel, den er hat mitgemacht in seinem Leben. Ein Wandel in einen noch tieferen Tiefpunkt. Im Gefängnis landen, unschuldig, wäre für uns alle hier vermutlich eine Katastrophe. Wenn du weißt, warum, dann ja. Aber unschuldig zu sein an so einem Ort,
ist mühsam und nicht lustig. Und vielleicht geht es auch uns so, dass du in Situationen bist, wo du unschuldig bist oder einfach in eine so eine Situation reingeratest, durch x Umstände, wo du nachher einfach da musst bleiben. Was aber in diesem Gefängnis passiert, ist interessant. Und das ist im Kapitel 39, vom Vers 21 bis 23. Josef blieb im Gefängnis. Hat er alle müssen, so ein Haufen Leute etwas dagegen gehabt, dass das nicht mehr so wäre, dass er da müssen bleiben. Aber der Herr war mit Josef. Er verschaffte ihm das Wohlwollen und die Gunst des Gefängnisaufsehers. Der wiederum übertrug Josef die Aufsicht über sämtliche Gefangene. Josef erledigte alles, was im Gefängnis zu tun war. Der Aufseher ließ Josef in allem freie Hand, weil der Herr mit ihm war. Was Josef auch tat, ließ der Herr gelingen. Das ist jetzt ein bisschen eine komische Sache. Du kommst in die Kiste, weil angeblich die Frau von dem, der für die Leibwache vom Pharao zuständig ist, vom Potiphar vergewaltigt hast. Also das ist nicht gerade so eine einfache Anschuldigung. Und nachher, kurzerhand, ich weiß nicht, wie lange das ist gegangen, über wie viele Jahre, wirst du Aufseher von einem Gefängnis. Also das ist ein Wandel, der nicht gerade alltäglich ist. Ich weiß nicht, wie das hier bei uns in einem Schweizer Gefängnis läuft, ob da die Gefangenen auch irgendwann aufsteigen zum Direktor. Aber es zeigt uns, die gewissenhafte Art, die er hatte, hat ihm das gebracht. Später ist der Josef die rechte Hand vom Pharao geworden, als er sein Leiter ist noch weiter gegangen und er hat das Volk von diesem Hungertod gerettet. Jetzt, was können wir aus dieser Geschichte mitnehmen? Vom Josef in Bezug auf unser persönliches Leben oder eben auch das von unseren Gemeinden. Der Josef war an verschiedenen Stationen, an verschiedenen Orten. Und egal an welchem Ort er war, er hat einfach seinen Job gemacht. Er hat das gemacht, wo er Begabung hatte, wo er gut konnte. Und das hat er gewissenhaft und gut gemacht. Der Josef hat nicht angefangen, in diesen Situationen, wo er ungerecht behandelt wurde, anfangen zu überlegen, zu richten und zu verurteilen. Und das ist eigentlich schon noch spannend, weil er hatte dann Mittel dazu gehabt, und Situationen gewissen so ein bisschen einen Denkanstoss zu geben, zu sagen, du, was du dann gemacht hast mit mir, ist schon nicht ganz richtig gewesen. Schlussendlich war der Potiphar für seine Sicherheit zuständig gewesen, als er beim Pharao war. Die Situation gerade im Brunnen, wo er war, bevor er verkauft wurde, oder im Gefängnis, an diesem Tiefpunkt, war nicht schön gewesen. Und wahrscheinlich sind die nicht lustig mit diesen Leuten umgegangen. Also wenn du zu dieser Zeit in ein Gefängnis bist gekommen, ist das auch nicht gewesen, wie wenn wir heute hier in der Schweiz in ein Gefängnis kämen. Einfach, dass wir verstehen, in was für einer Situation dass er drin war. Auch wir erleben vielleicht so Momente, wo wir so in Wandelpunkten drin sind, wo es nicht lustig ist. Auch als die Gründung der FMG war, oder der Vereinigung, die Abspaltung der Vereinigung, haben sie sicher auch gewusst, dass Streit und Trennung, also ein Wandel in etwas anderes, nicht die prioritäre Lösung ist von einem Problem. Es ist aber eine Kirchenbewegung entstanden, wo ich persönlich und ein Haufen andere heute gleich davon profitieren. Also es hat sich gleich
zu etwas gewendet. Die Frage ist also, wie wir zurück zu den Wurzeln, wo sie dann die Gemeinde gegründet haben, oder was das entstanden ist? Ich glaube nicht. Ich glaube auch, wir in unserem Leben wollen nicht eins zu eins vielleicht zu unseren Wurzeln zurück. Oder da, wo wir hier angefangen haben. Ich bin froh, dass wir heute einen Haufen Sachen anders machen können, als dann. Und trotzdem sind wir gefordert, wie der Josef in seinen Situationen, als Kirche oder als Gemeinde, einfach unseren Job gut zu machen. Wir sind gefordert, das mit diesen Sachen, die heute Zeit bringen, auseinanderzusetzen. Wenn ich da an Thema denke, wie das Recht der Frauen, das in unserem Verband noch ein grosses Thema ist, wo man noch heute nicht eine Frau als Prediger anstellen kann. Wenn ich an Homosexualität oder Gender-Themen denke, die uns unangenehm sind, dann frage ich mich manchmal schon, sind wir auch in einem Wandel von der Zeit drin? Und leben wir das, was Jesus uns vorgelebt hat, wo er mit uns ist gegangen, wo er uns gezeigt hat, wie wir mit Menschen umgehen sollen? Und ich wünsche mir eigentlich, dass wir in so Lebenswandel drin sind. In so Momenten, wo wir vielleicht unsicher sind. Als der Josef im Gefängnis war, hat er auch nicht gewusst, wie das ausgeht. Er war in einem Wandel drin. Er hat einfach seinen Job gemacht. Er hat nichts anderes gemacht, weder das, was er gut konnte. Zuverlässig sein, organisieren, hat er durchgezogen. Was machen wir als Gemeinde heute? Gerade mit so schwierigen Themen, wo wir heute vielleicht anstehen. Und vielleicht ist das nicht nur in der Gemeinde so. Vielleicht stehst du in deinem persönlichen Leben vor so einem Wandel. Du weißt nicht, was auf dich zukommt. Du weißt nicht, was ist. Und vielleicht wünschst du dir oder kommt die Aussage, ja, früher war es noch einfacher, es war besser. Gehen wir zurück zu den Wurzeln und uns mit dem befassen. Und dann habe ich manchmal Angst, das gebe ich zu, dass wir genau an dem Punkt landen, wo sie 1967, wenn ich es richtig in Erinnerung habe, wie ich es gesehen habe, vor einer Spaltung von einer Gemeinde stehen. Wenn wir Leute haben in unserer Gesellschaft, wo wir nicht wissen, wie damit umgehen, wo wir gerne würden sagen, du musst dich ändern. Du musst anders sein, dass du in unserer Gemeinschaft kannst sein, dass du in unserer Mitte kannst sein. Und das beschäftigt mich wirklich. Können wir die Zeit mit diesen Leuten gehen? Erleben wir den Wandel mit ihnen zusammen, mit der heutigen Generation, mit der heutigen Zeit? Oder passiert etwas Ähnliches, wie bei unserer FMG ist passiert, wo sich auf einmal Leute absetzen und sagen, ich gründe eine frische Gemeinde, ich gründe eine frische Vereinigung und wir gehen in einem neuen Format zusammen weiter. So wie dann eben bei der Gründung vom FMG-Verband. Etwas Schönes möchte ich noch erwähnen dabei. Die zwei Verbände haben im Jahr 2009 sich versöhnt. Also die VFMG oder GFC, heute eben früher Brüderverein, haben eine gemeinsame Erklärung, den Konflikt überwunden. Etwas Wunderschönes, was wir dürfen miterleben, dass man sich versöhnen kann heute. Aber es ist aus einer Uneinigkeit, und ich weiß nicht, was denn alles wirklich ist gegangen, aus entstanden. Aber wir wollen die Geschichte nehmen
und etwas mitnehmen daraus. Wir haben alle eine Geschichte, wir sind alle geprägt worden als jung und wir prägen noch heute, werden geprägt und prägen heute. Ob als Gemeinde, als ganze Gemeinde oder ganz einfach im persönlichen Leben, wo wir in jedem Ort, wo wir sind, drinstehen. Machen wir das, was Gott in uns hineingelegt hat. An Gabe und Talent, an dem Ort, wo du jetzt bist. So wie uns das der Josef vorgelebt hat. Wie er mit diesen Wandeln ist umgegangen. Es ist schön, dürfen wir lesen, dass er eben nicht verbittert ist in dem Ganzen, sondern er hat sich auch mit seinen Brüdern versöhnt. Schlussendlich. Wo sie sich betteln für Getreide. Und dann, spätestens dann, wäre es für ihn am einfachsten gewesen, Rache zu üben und schlecht zu reden. Aber er hat es nicht gemacht. Er hat ganz einen anderen Weg eingeschlagen. Er hat seinen Job gemacht in seinem Leben, das, was er gut hat können. Und das hat ihn weitergebracht, das hat ihn zur Rettung von einem ganzen Volk gebracht. Leben wir in jeder Situation, wo wir es vielleicht nicht gewünscht haben, der Auftrag, den Gott uns hat gegeben hat, den er uns in die Welt gesetzt hat. Wenn er hat gesagt, ich will, dass du geboren wirst, dass jedes Einzelne, der hier hockt, und ich will dich brauchen an dem Platz, wo du bist. Ich gehe mit dir durch jeden Wandel durch. Und ich denke da an diesem Auftrag nicht nur, dass wir evangelisieren und die Liebe von Gott weitergeben, sondern ganz pflichtbewusst an unserem Ort, wo wir sind, unseren Job machen. Und vergessen wir es nicht, zu versöhnen mit solchen Situationen, wenn es erfordert. Wie der Josef mit seinen Brüdern. Gemeindeverbände können sich versöhnen, Gemeinden können sich versöhnen, wenn Sachen sind passiert, die nicht sind rumgelaufen. Auch wir im persönlichen Leben sind darauf angewiesen, dass wir uns versöhnen, wenn wir mit Sachen falsch sind umgegangen. Also eine Gemeinde hat eine Geschichte, wie die von uns von FMG. Man könnte noch viel mehr ins Detail reingehen, man könnte noch viel mehr in die Wurzeln reingehen. Aber ich glaube, wir sind alle zusammen in diesem Wandel vor Zeit, wo wir reinkommen, drin mitmachen, da sind wir zwangsläufig drin. Und Gott ist der uns begleitet in dem, der uns an der Hand nimmt, der uns zur Seite steht und mit uns oder die tiefen Täler, die Wandler durchgeht. Mit jedem Einzelnen, mit jeder Gemeinde, mit jeder Organisation.